Bin ja da, bin ja da. Salut, Vier salut. Idioten. Ja, Mann. So, So, Stream ist auch einer hat gestartet. Ha? Das Video von mir kommentiert, gell? Ja. Und dann bin ich mal so auf seinen Kanal gegangen und dann hat er irgendwie mal so ein Lied gemacht, Alter, ich kann nicht mehr. Also, erstens, was hat kommentiert? Zweitens, was Lied? Was, wieso? Ja, ich weiß nicht. Also, weißt du, hat er zuerst noch geschrieben, so, ja, wenn wir mal zusammen gamen, weißt du, das ist irgendwie so ein, boah, ich weiß doch auch nicht, was er ist. Ich schick's doch mal in die Gruppe und immer durch das Lied anhören. Easy. So, und übrigens, jetzt So ein kleiner behindert. Moment noch. Wir haben nämlich schon einen Zuschauer und das heißt, es ist höchste Zeit für herzlich willkommen miteinander und willkommen bei einem neuen Stream von mir, im Green Jay. Mit dabei sind alle andere Idioten und ja, dann wünschen wir euch doch viel Merci, Spaß. danke, schön. Slendy ist da. Salpin ist da. Ja, jetzt. Und irgend so ein anderer Hallo. komischer Typ, der Darf ich, irgendwie aha, da ja, okay, dann aussam rede ich halt gamen nicht ist. Fertig. Da hat der Tommy irgendwie draussen am Gamen, gell? Die Mutter hat gesagt, gang raus, geh spielen, gell? Hat der Was, PS4 was, mitgenommen. was, ich verstehe gerade gar nichts. Okay, ich sag's mal so. Deine Mutter hat gesagt, geh raus spielen, du hast die PS4 und den Fernseher mit rausgenommen. So hört sich das gerade an. What the fuck? Sadi Josep. Ja, Alter. irgendwie so ein Background-Rauschen die ganze Zeit. What happened? Was für ein Background-Rauschen? Was laberst du? Hörst du dieses Auto nicht, wo ist nicht da? Nein, ich höre nicht Auto, wo ist nicht da. Wie soll ich hören Auto, wo ist nicht da, wenn ich Auto nicht da? Das ist mal ein geiles Intro. Ah, und weißt du, der Lester labert mir auch noch die ganze Zeit rein, die hure Kotzgeburt, die verdammt. Jetzt nicht nochmal! Und damit herzlich willkommen zu einem neuen Video bei uns auf dem Kanal beim Green J420. Ja, ich würde sagen, ich mache erst mal eine Map auf, weil wir alle gerade so gut drauf sind und wir müssen uns doch die Laune ein bisschen verderben, oder? Du musst noch schnell warten, bei mir wird noch geladen. Ja, bis ich da eine Map gefunden habe, Bro. Das stimmt auch wieder. Ja, warte, ich komme bei dir jetzt auch gleich rein. Ja, alles klar, ja, alles klar. Willy Ja, sag Wonka, mal, Willy sieht das Ding Wonka. einfach nur so böse aus, das Ding so böse? Hä? Beides? Nein, Willy Wonka ist nicht böse, er ist lieb, er gibt der Welt Süßigkeiten. Schokolade, Schokolade, Nee, ja, bei Schokolade. Das Willy ist Willy eigentlich der Wonka. Abflusskanal. Ich hatte mal Look in GTA. Was wollen wir Das denn Ding da ist einfach nur machen? böse. Wie viele Abonnenten hast denn du jetzt? Ich? Nee. Ich? 88 haben wir. Oh, what the fuck, 91! Alter, krass, geiler Siech, danke dir! What? Fuck, damn! What? Das Alter, ging ja what? fix. Ja, voll. Ja, Alter. Machen wir also, Screenshot. Wenn er bis zum Wochenende die 100 schafft, dann gibt's ein Special Video. Alter. Ja, okay, alles Bevor klar. dass der Green Jay in die Ferien geht, weil sonst ist scheiße, wenn wir 100 Subs haben, gell, aus dem Nichts. Und er ist in der Ferien, gell, und wir Ja, einfach nur für da ein, so, zwei Monate, also ja, ja, geil. toll. Er ist schon 92! What? Hit the What? subscribe button! Okay, ja, danke, Brudi, danke dir. Alter, nice, geil. Voll. Ich hab nichts gemacht. Nur weiter so, nur weiter so. Ich bin war Besitzer der unschuldig. Party, wer ist raus? Ah, Niklas ist raus, okay. Warum ist er raus? Hallo! Staubsauger, komm zurück! Staubsauger! Ja, weißt, das ist so ein Insider, das verstehst du vielleicht noch nicht. Also, lueg, es ist so, dass seine Mutter irgendwann einmal in sein Zimmer reingekommen ist und ihn angeschrien hat, dass er so laut ist, dass sie ihn trotz dem Staubsauger noch hört. Und seitdem ist er nur ein Staubsauger. Staubsauger Boy. Staubsauger! So, ich bin drinnen, du kannst dann mich einladen, wenn du hast Map geöffnet und gehst. Ja, ich suche ein neues Map. Ja, sucht er, sucht er. Oh, Cross Gamer, was geht? Alter, dann Schreibt er mir noch extra rein, weisst, was geht. Okay, aber voll easy, ja. Digga, Domi, es geht nicht viel. Und bei dir? Staubsauger, wo gehst du? Was macht Staubsauger immer? Staubsauger, hier bleiben! Staubsauger, bleiben hier! Ah, so viel zum Thema, wenn zu viele streamen, dann fliege ich aus der Lobby und nicht nur das, mein Netzwerk geht auch aus. Netzwerk geht flöten. Dich mag keiner. Nicht mal Netzwerk mag dich. Was im nicht, Mann? Den mag keiner. Hatte ich so einfach heute beim Arbeiten, gell, gang so durch YouTube ein paar Lieder am Hören, denke ich, kann mal auf den Kanal, weißt so beim Inventur machen, ein bisschen durchschauen, Stream schauen und so. Auf einmal gesehen, 125 Views, what the fuck? Was? Jawohl, gut, der Ah, andere was? von 9 Stunden aufgenommen. Das ist mir nicht mal aufgefallen. Ich hab sogar rot eingezeichnet, gehabt, du Wichser, was du geschickt hast. What? Ich hab gemeint, Hast du du mich schon meinst wegen eingeladen? Abos. Ich hab noch nicht mal eine Map aufgetan, bro. Warum Bin immer noch am nicht? Mach mal Auswählen. schneller. Ja, aber hallo, ich brauche Mach doch ein du gut. vorwärts, Aber hallo! Leute! Los! Du, Ja, aber hallo! Okay, dann nehmen wir halt die. Ich glaube, die haben wir schon ein paar Mal gemacht, zumindest ich und der Tim. Aber die anderen ja noch nicht. Das ist doch schon mal etwas, oder? Nein! Ja, Nächstes aber, Mal ein bisschen schneller. ja, aber, hallo? Hallo! Hallo? Ah. Einstellung bestätigen. Meine Freunde, die GTA 5 spielen. Und eingeladen hat's nur der Harald Elias. Hoppala. Scheiß technische Probleme. Ja, Freunde. Du bist ein technisches Problem. Beitreten. Musst du noch einen Techniker zulegen. Sitzung werden abgerufen. Auf jeden Fall. Wey, Bros Boys, hi, was geht? Mein Techniker ist richtig scheiße. Ich kann nicht nichts dafür. Ja, du nicht, aber der andere. Ja, naja. Hast du schon eingeladen? Ja. Nein. Nein, ich habe noch keine Einladung bekommen. Ja, aber ich Dann kann tritt nicht schon doch bei, einladen. musst nicht einladen! Mei, oh mei, oh mei. Einmal Ja, mit Profis zusammenarbeiten. Einfach drücken, beitreten. Rest wird geregelt durch Hitler. What the fuck? Button. Es wirkt mir. Ah, da. Tommy wirkt mir so hure weit unten angezeigt. Beigetreten, okay. Dann würde ich sagen, startet 513 Abos. die Ja, schön Map. für dich. Ja, das bin ich. Ja, das ist der. Ja, schön für du, schön für du. Warum schreibst du das da rein? Du bist mit diesem Gamer! Du kannst das auch sagen, musst du nicht schreiben! Er will uns mobben. Er darf das. Dank ihm haben wir ein paar Abonnenten mehr. Und wir sind auf drei Zuschauer. Hallo. Burgerman am Start! Ficke! Ja, Taco auch am Start. Hallo, Taco Back. Ja, ficke, ficke, ficke. Ficke. Ficke, ficke. Bam. Fortfahren. Der Original Burger Taco. I am the one that ding the dong. Bros Boys fragt, was geht. Ja, nicht viel, nicht viel. Bei dir, Digga? Wir sind noch nie so viele Leute in einem Rennen gesehen. Ist so, ist so. Wirklich. Ah, ist das... Oh. Ja, das ist, ja, ganz genau. Fuck, und mein Controller ist jetzt dann bald leer. Hallo, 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 hallo. Oh nein, Easy, das easy. ist nicht- Josep! Das ist nicht die Map, die ich gemeint habe. Aber die kennst du auch. Die kenne ich auch. Ich Ja. kann mich nicht mehr. Ah, ich kenne das Doch, Stoppschild. ja. Stoppschild. Ach, scheiße. Fliegen! Oh fuck. Geh weg! Ah, Josep! Du Arsch! Aua! Wer ist das gerade gewesen? What happened? Was? Alter, Internetquali reicht nicht aus. Was ist denn jetzt los? Oh nein! Ja, Oh nein! Jetzt bin ich wieder online. Oho. das Und warum habe ich so ein verficktes Echo? Ja, Du bist Echo. Echo habe ich auch. Brudi! Verpiss dich! Gang weg! Ja, aber I love you, my brother! Nein, ich will nicht in Windschatten, gang weg! Nimm Windschatten! Nimm den Ja, Wind! ja, Verbind es hat sie! mir- Fusionier sie! Windschatten! Fusioniert! Mann, ich I hasse believe I Wallrides. can fly. Schade. Nein, ich flieg. Oh. Light Hotshot, moin! Hi, was geht? Really? Really, nigga? Really? Aber, oh, come on. Oh. Schimone. Nee, nee. Ach nee, ne? Nein! Ich werde Aus dem Grund spielen übergekommen! wir nicht mit so vielen Leuten! Aber ich werde übergekommen! Ja, Windschatten! Come on, bitte! Ja! Oh. Fick dich! Hat er einfach mit Windschatten. Ja! Ah, was, dort drüber? Ach Okay. du Scheiße, ich komm da nicht hin. Oh, musst von ganz weit hinten, von ganz hinten Anlauf nehmen. Aber das Problem ist, man muss schön in der Mitte landen. Fick dich! Der andere mit seinem dreckigen T20, Mann! Geh weg! Come oh, on! Der Sprung Ja! ist schon wieder versaut. Oh. Nee, nee! Ambro, dabbedi, dabbedei, dabbedi, dabbedei, oh fuck. Dabbedi, dabbedei, Das hab ich auch vergessen. Ah, nee, ne. Nee! Nee, ne. Ah, ich weiß, welche Map das ist! Ja, Bruder. Ich hab grad ich hab's grad gesehen. Du der hast es Sprung gesehen? dort. Ja, Ja, ich hab vergessen. Ja. Echt jetzt? Hilfe! Oh nein! Das war keine Hilfe! Schaff was? Nein! Okay, also Vollgas. Ja, aber... Ah, come on, jetzt mach das doch nicht schon wieder, wenn ich extra dort rauffahre. I believe I can fly! Come on! Fly! Fly like it! Ah, nee, ne. Was ist das gewesen? Fick dich! Juke, Juke, das Wiesel am Start. #WieselMafia, #Like, #GTA YouTuber. Yeah, Big Weasel, herzlich willkommen, Brudi. Fuck. Ja, Oh, und der andere Scheiße. schafft's noch über. Nee, ich hab's auch nicht geschafft. Ne, gut. Du nicht! Hat einer von euch schon geschafft? Der Green Jay mit meinem Windschatten, ja. Hui! Ich auch! Ah, come on. Alter, das ist so schwer, in das hure Loch hineinspringen, Mann. Ah, und ich spring wieder daneben. What? Dort rein! Ein Moment, ich bekomme einen Anruf. Ach du Scheiße. Nein! Ich fall da runter. Gang weg! Und, nö. Nein, ich flieg zu weit. Ich bin Kann vor doch nicht- denen gsi, aber ich bin zu schnell gefahren. Hat's mich auf der anderen Seite wieder rausgehauen. Geschafft. Schafft er's halt. Du Wichser. Oh, fuck. Das ist nicht den ihr Ernst, oder? Doch. Das ist diese Map. Nö. Nicht schon wieder! Du bist wieder runtergefallen. Burger hängt fest! Ja, komm! Jawohl, ich hab's geschafft. Ich nicht. Nein! Ich bin auf die Plattform nicht gekommen. Ja, ich bin auf die Plattform gekommen, aber bin, Und der andere war zu fällt wieder schnell. runter. Nee, ich bin Oh, noch da, Scheiße. Motherfucker. Fick dich, Joseph! Miau. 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 This is the rhythm of the night. Oh, night. Oh, yeah. Und das soll schaffbar sein? Oh, yes. Oh, jawohl. Wo muss ich jetzt lang? Runterjumpen. Ins Loch. Ja, einlochen kann ich gut. Och du Scheiße. Ja, das geht schon. Das ist das kleinste Problem eigentlich. In das Loch schaffe ich nicht so. Doch, schau, siehst du, kein Problem. Aber Solange- noch weiter, aber noch weiter. Das zweite Loch ist beschissener. Ja. Ja. Da komme ich nicht mal bis hin. Und der Grinch hat jetzt natürlich geschafft, hä? Der blöde Wichser. Jawohl. Wieder ins erste. Und überdreht. Die Höhe wäre perfekt. Ha, er hat's auch nicht geschafft. Ich hab die Map gehasst. Nein, jetzt falle ich genau auf die Kante. Ich fahr da mal rückwärts. Ah nein, Grinch ist auch noch nicht weiter, okay, er ist auch bei dem Loch. Ja. Hallo, Gut. servus. Servus. Was geht? Scheiße. Nichts Alter! Gutes. Brecha! Du magst diese Loch, ha? So. Gut, jetzt können wir da wieder konzentriert fahren. Hat die Mutter wieder mal müssen nerven. Ja, natürlich. Gehen weg! Da ist Gangbang Party! Was? Was? Nein! Jetzt aber, come on! Warum machst du das, du Scheißauto? Ja! Ja, ich bin drinnen! Ja, was? Ja, was? Ja, was? Jawohl, ich hab's ins Loch reingeschaut. Ah, Hat der andere einfach eingelocht, Mann. Ich schwöre, Alter. Like a pro. Fuck! Naja, ich flieg kilometerweit daneben. Aber muss hier lang. Und der andere fährt einfach weiter. Anstatt auf uns warten. Hallo? Ja, erster Platz Ich kann warte auf das ja den gut machen, ist ja scheißegal, Ja, weißt stimmt, Ja! Ah, nein! Ah, got it, bitch! Ah, Wie bist du abgesprungen? Ich weiß nicht, wie. Unsichtbare Wand. Ah! Der Hab's Grafiker! auch geschafft. Ja, Mann. Ich weiß nicht, wie geht abspringen. Du musst einfach wirklich so gut wie perfekt die Boosts verwischen, dann solltest du eigentlich durchkommen. Du kannst auch in Ja, der Slendy aus Tube, dem Weg. in der Slendy Tube kannst du aus auch dem Weg. langsam fahren. Ui. Scheiße, ich flieg drüber da. Nein! Nein! Oh, hallo. Oh, Digga. Okay, du willst vorausfahren, verstanden. Ficke! Hast du auch nicht geschafft? Nein. Nice. Ah, so, jetzt. Ah! Oh nein! Was? Der tut's noch ein Wallride! Ja, das ist Wallride. Ach nee, das hab ich auch gesehen! Nein, ich hab Ficke, jetzt wieso bin ich jetzt da raufgefahren, ich Idiot? Und, nö. Fuck, Ich man. bin zu schnell. Das letzte Fuck Mal my da schon life. festgehangen. Fuck my days. Das letzte Mal da Scheiß eine drauf, ob Stunde ich da schon unten dran noch zwei gewesen. Räder hab. Hast du es geschafft? Jo! Nee. Boah, jetzt dreh ich mich schon wieder. Nein, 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 nein! Jawohl, hast du Ich hab's bekannt, Alter, ich glaub's dir nicht! What happened? Ich bin zur Hälfte drin gewesen! Digga, du Arsch! Du Penner! Oh nein, und ich, weißt, ich wär noch übergekommen! Aber ich hab mich respawned, ich Idiot! Was hast du geschafft? Ja, du hast mich perfekt rausgehauen, dass ich dort rüberkomme und ich Idiot drück Reset! Ah! Mann, liebe Zuschauer, das ist das beste Reset for the Beispiel power. Dafür, wenn Dummheit wehtut, Mann. Reset die Power! Ah, jetzt aber, come on! Power! Jo! Ja! Jo, ich bin auf dem Rohr gelandet! Alter, du bist Nützt mir auch dir ein bisschen auf aber dem Rohr nix. Gelandet, Alter. Scheiße. Oh, no. Gibst du Gas, gibst Ja, du bringt Gas. nix, ne? So, bam, Checkpoint, Bitches. Das kann dauern. King Ja, ich Bobo häng zeigt, wie's läuft, Alter. Alter. Oh, nee, ne? Nee, oder jetzt fahr ich da wieder Oh, runter. nee, ne. I Hätte die remember T20 nehmen this müssen. shit. T2 ist auch nicht gerade besser. Besser wieder Zentorno. Na gut, ja, stimmt. Oh, ich hab wieder so eine lange Ladezeit. Wie hab ich Boah, das letzte Mal gemacht? nee, Ich ne? hab gemeint, ich hätte den Checkpoint geholt, ohne dass ich dort in die Röhre rein bin. Wie habe ich das gemacht? Ich weiß es nicht mehr. Ist er weiter oben, ne? Scheiße. Hoppla. Ja, ich bin da ja letztes Mal auch irgendwie hure komisch übergekommen, aber ich weiß nicht mehr, wie ich das gemacht habe. Wo ist denn da der Checkpoint? Ich habe den bis jetzt noch nicht gesehen. Ah, dort in der Röhre rein, jetzt habe ich ihn Ja, gesehen. ist wieder zu niedrig. Ah. Kann doch nicht wahr sein. Bist du schon weiter, oder? Oh, leck doch Eier. Also, wo sind denn ihr jetzt? Wo hängen ihr fest? Immer noch da! Aha, da! Ah ja, okay, da. Ja gut, dann. Ich bin immer noch bei der Wallride. Springen! Aha, du schaffst da den Bullseye-Sprung da nicht. Okay, ja, verstanden. Musst mich nicht anschreien. Alter, fick dein Knie, Mann. Ich hab dir nichts gemacht. Penner. Du lebst, das langt. Deine Mutter lebt. Das tut sie, ja. Ja, Ja. dein Pech. Naja, immerhin den Rand berührt. Wenn Dummheit weh tut. Oh no. Hast du es geschafft? Nö. Nein, ich überdrehe mich noch. Ficke. Ja, aber der Sprung ist auch hure schwer gemacht, Mann. Ja. Warum machst du das Rennen auch? Heiß Weil er ich Spaß das? Schönen Dank an die ungetunten Autos. Du Arsch! Du Arsch! Ich musste dich irgendwie überholen. Musst du nicht! Musst du nicht! Du könntest einfach einen Moment warten. Ja, was nochmal? Alter, du musst dort nochmal die Seite wechseln, Mann. Glaub ich doch nicht, du elende Kotzgeburt, alter scheiß verfickter Hurensohn vom Map-Ersteller. Was soll das, ey? Bau das doch normal! Aber nein, er denkt sich, Bob, der Meister, können wir das schaffen? Nein, wir schaffen das nicht! Mit dem Mietje, Alter. Scheiße. Es gehört Mietja, genauso behindert. Nein! What the fuck, wo fliegt Der ich zweite jetzt Flip ist so schwer. Ja, eben! Auf die Violett kommt man ja irgendwie noch drauf, aber dann auf die nächste. Weil die so weit unten ist dann. Ja, Mann. Ah, come on, ey. Warum ist hier unten eine unsichtbare Wand? Da ist gar nichts. Da ist nix. Da ist nichts, da war nichts und da wird nie etwas sein. Hast du es schon geschafft? Nein, Nee. niemand hat da irgendwas geschafft. Oh, shit, weiter geschafft. Nein, hast du nicht. Noch einer. Oh, nee, ne. Nee, ne. Nee, ne. Und weißt du, der Scheiß ist, ich kann nicht mal kurz eine Bombpause machen, weil ja schon alle anderen da sind. Ich bin ja nur da. Die Ah, anderen nur du? kommen ja. Ah, ja gut, dann muss ich mir ja keine Gedanken machen, du schaffst das eh nicht. Der Josef ist nicht einmal bei uns. Hä? Wo ist denn der Josep? Ich weiß nicht. Josep? Ich glaube, der ist immer noch an dem Sprung dran, von auf die Spirale drauf. Dort haben sie das letzte Mal gesehen. Yo, ich bin frisch von dort, back from the underground, back from more. Ich rappe hier, ich rappe dort, ich rappe hundertmal besser als der dunkle Lord. Yo, Motherfucker, fuck! Hey! Leute, wir schaffen das. Leute, wir kommen da alle durch. Wir bringen das an, Mann. Danke euch einfach Halt nur. die Fresse. Motherfucking Wizards never die. We So. don't die, we, We don't die, we don't die, we don't die. We stay high because motherfucking wizards never die. Die anderen alle Ja, wenn voll du das ruhig sagst. konzentriert. Ah nein, Niklas nicht. Okay. Hui! Ja, aber komm on, Ich hab du, grad du wieder nur der Kind! aufgegeben. Du Nutter Kind. Hat er nicht einmal verstanden. Nein, du Hurensohn! Das haben wir ja alle verstanden. So. Ja, aber wie soll das gehen? Der Hitler hat die Map früher immer Was ist mit Hitler? Hitler hat die Map Er hat die Map vergast. vergast. Aha. Oh nein, Windschatten! Ja, dann bleib halt stehen. Ja, aber. Alter! Also das glaube ich ja jetzt nicht. Jawohl! Es gibt nicht einmal Kampfjets auf dem Military. Nicht in Ernst. Geschafft! Glaub ich dir doch nicht, du Penner. Ach du Scheiße! Ja. Ach du Scheiße! Der Sprung ist scheiße. Ah, der ist viel einfacher, als er aussieht, der nächste, Bro. Nur Mut, das schaffst du locker. Weiter, weiter. Verteidige deinen ersten Platz, ich komme nämlich. Nein, Oder bitte gar nicht. Bitte nicht. Doch, ich komme! Ich komme überall und immer. Bitte nicht. Erscheinen reicht. Nein, ich will kommen, okay? Das fühlt sich nämlich gut an. Fick dich. Ja! Ah, da ist Nein. nochmal jemand gekommen. Ah, doch nicht. Schade. Ist der Orgasmus ausgebleibt? Tja. Ja, was? Ficke. Wie bist du abgesprungen? Wie? Einfach den Beschleunigern folgen. Ja, dann Oh, nee, nee. die ganze Zeit. Guck mal in meinen Livestream, dann siehst du es. Ja! Ja! Komm, komm! Jawohl! Na, siehst du? Ich sagte doch, ist einfacher, als aussieht. Einfach voll ins Loch reingespritzt. Ja, Mann, geiles Sicht. So muss das. Wo muss ich jetzt lang? Sag No, mir, da gibt's irgendwo einen Punkt fast. zum Respawn. Nein. Ja, gibt's, Gott sei Dank. Ach du Scheiße, hier muss ich lang. Ficke. Ach du Scheiße. You can do this. Come on, Domi, you can do this. Oh, Ich schaffe Ficke. es. Ich schaffe es doch nicht. Aber I got done do this. Come on. So. Nein, das war schlecht. Jawohl. Und ich sehe den Josep da oben springen. Hä? Das check ich jetzt nicht. Ja, come on. Ah! B. Wahrscheinlich den Ring zum Beschleunigen mitnehmen. Jetzt check ich's. Wo ich hin muss. Fuck. Scheiße. Oder auch nicht. Scheiße. Na toll. Alter. Aber wo ist denn genau der Punkt? Wo habe ich den vorher gesehen? Jetzt sehe ich ihn. Ah, doch, jetzt habe ich ihn gesehen. Okay, Oh, tschüss. okay, dort hinten. Also direkt, wenn man in die Röhre reinfährt. Fick dich doch, oder? Ficke. Ich komme nicht hoch. Scheiße. Fuck. Aber Domi, vom zweiten Ding bist du mit Fullspeed übergefahren. Zum auf das Ding Ja. kommen. Okay, Shit. Ich hab cheatet! Ich hab cheatet! Cheaters! Na toll, jetzt rutsche ich am Dach erstmal runter. Oh, Cheaters Creepers, ja. Was? Gibt's hier nicht irgendwo einen Speicherpunkt? Doch, sag. Hä? Cheaters nennen die uns on the way. On Oder ist the er noch way, weiter hoch oder on the way. Ja, bin ich auf der Röhre. Jetzt habe ich eben gewusst, wie ich das gemacht habe. Ich bin ich auf die Röhre drauf und dann bin ich alles hintergefahren und dann von dort aus rein. Ach du Scheiße! Jetzt check ich, Wollen was die ich mich da jetzt jetzt machen muss. Da unten ist der Punkt. Lol, sind da Ja. Schweizer am Start. Ja klar sind da Schweizer am Start. Ja, hallo? Ja, Mann. Also, Nicht ja, jein, ich habe Schweizer Pass. Ich habe nicht mal Schweizer Pass, aber wohnen in Schweiz. Ja? Brauche keine Schweizer Pass. Brauche Wir niemand. sind integriert. Oh, come on. Ja komm, komm, komm! Oh. Hast du doch geschafft. Nein, Ja, hab ich nicht. eben, ich bin auf die abgeprallt. Röhre, bin bis zum Ja, eben, zum ich Ende bin auf gefahren die und dann von Röhre, dort, oder? Und dann von dort aus rein. Lern mal Hochdeutsch sprechen. Oder lernst Ja, mal gut, Hochdeutsch zu sprechen, da, weil Ja, das oder? klingt ja sehr komisch, oder? Wenn wir Schweizer immer so Hochdeutsch sprechen, das ist ja schlimm, oder? Das hört sich grausam Ja. an. Ja, eben, da sagt er's, oder? Das hört sich grausam Problem an, ist, ich sagt der Ich bin Gummihals. halb Deutsch, halb Engländer. Ja! Nein! Ja, nein. Deine Facecam ist ein bisschen überbelichtet, ich weiß. Von Minecraft noch her und andere Spiele. Nach dem Rennen stelle ich Weil in runter. Minecraft sieht sein Gesicht dunkler aus, oder? Ja, viel zu hell. Ja, du Ah, Ladebildschirm, nein, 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 hallo? nein, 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 komm, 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 komm. Wow. Wo denn jetzt hin? Ich schaff das nicht! Muss Gas geben. Oh, viel zu langsam. Ah, egal, machen wir ihn jetzt mal dunkler. War schlecht. Ja, aber eh genügend Zeit. Lass mal Au. kommen. What? Immer noch zu Doppelflip. überbelichtet. Bringst du die Karre da selber weg oder soll ich sie wegschießen? Wegschießen. Nein! Hat nicht funktioniert, wegschiessen. Eieiei. Der Zielsprung, der ist nicht leicht. Oh, nee, also nein, nicht wegen dir. Aber ich erinnere mich an diese Map. Ich erinnere mich ganz genau. Ja. Ganz genau. Ja. Ich kann nur das Echo in allen anderen Headsets, weil genau. Echt jetzt? Really, Digga? Elende Scheiße, wenn ich nicht offline müsste, würde ich mich gerade nicht so beeilen. Dann geh halt nicht auf. Ja, das ist das Problem, es gibt Abendbrot. Scheiß drauf. Muss warten. Kannst du mit später Drogen. Staubsaugen? Ah, nee, der wird nie alt. Nein, Nee. das wirst du noch eine lange Zeit hören. Und lang. Ah, So lange. fuck! Lang, lang. Hängst du immer doch da fest. Ja. Ich nicht, ich häng woanders da fest. Nein! Nein! Ich häng am Zielsprung fest. Nein! Ja, was? Der ist doch nicht schwer. Hat Selbstmord begangen. Oder? Ja, oder? Der da Ficker! Oh! Au. Ah, so ein Rotz. Ah. Und tschüss. Seit einer halben Stunde brauchen wir mit der Map schon. Ja. Ja, und ich gehe jetzt, denke ich. Nein. Letzter Du gehst Versuch, erst, wenn's wenn jetzt nicht es zu klappt, Ende dann muss ist. ich. Na, Scheiß vergiss drauf. es. Ja, Geht nichts Das mehr, war's wahrscheinlich bis morgen früh. ja! Ja, was? Endlich! Arschknapp! Auf die Bro, du bist Plattform auch drauf. da. Ach so. Nicht Welcome. nochmal! Ja, doch, nochmal. Der andere kommt dann nicht Ja, ins ist Loch rein. gut, ich muss. Kriegst du jetzt ins Loch So, rein? wir sehen uns. Okay, bis dann. Ciao, ciao. Ciao. Bis Du morgen. überschlägst dich gerade. Ciao. Was, bis morgen. Komm, darfst du erst sein, kommst du wieder online, du Wichser. Nee, ich muss morgen um 3 wieder aufstehen. Egal. Kein Problem. So, und das war's. Falsch. Ja, so und das war's und dann Stream beendet, nicht einmal Tschüss sagen, danke fürs Zuschauen und so. Ciao, das war's. Also Boah, entweder beendet man einen Stream in einem Rage, wie der Remo, oder man bedankt sich und sagt Ciao Er zusammen. hat halt keinen Anstand. Ciao. Ciao. Ade. Ja, ade, oder? Kamehameha! Ja, ich habe in letzter Zeit wieder zu viel den Dragon Ball geschaut, ich merk's. Finde nur die sieben Dragon Balls und deine Wünsche werden wahr. Was machst denn du da? Du machst einen Doppelflip oder was soll das werden, wenn es fertig ist? Don't ask me, okay? Taco, wo macht doppelte Flip? Was war das? Ich nicht. Ich stelle aber mein Facecam ein, bis ihr mal wieder soweit seid. Das wird noch 28 Minuten Na, gehen. na, aber. Du bist abgerutscht. Och nee, ne? Ich bin geflutscht! Ich hab grad Finger für den Scheiß nicht, Mann. Ich schwör. Du Voll hast- abgerutscht. Ja, Weniger Gleitgel. Aber mit gleich 11 Lutschen besser. Oh ja. Du musst immer dann dran denken, dann schreit sie weniger, wenn es weh tut. Hä? Weil Was flutscht macht. besser, oder? Nein, was macht das für einen Sinn? Dann schreit sie weniger, wenn's weh tut. Da, bist du. Ah, bist du dumm? Ja, ist er. Definitiv. Also, für alle, die das nicht verstanden haben, ne? Dann schreit sie weniger, wenn's weh tut. Wenn der Gleitgel benutzt, ne? Ja, ich hätte es vielleicht ein bisschen besser sollen formulieren. Minimal. Mehr, einer muss mehr Gleitgel, der andere muss weniger Gleitgel hernehmen. Was ist Gleitgel? Ich nicht gerne diese. Frag den Kollegen, den Green, der kennt sich damit aus. Ja, Ich Mann. kenne nur reinstecken, wenn weh tut, mir scheißegal. Dann umso tiefer stecken rein, ja? Der Green kennt sich aus, der flutscht immer die ganze Zeit irgendwo hin. Der flutscht bis ans Ich bin Ende. Mr. Flutschi Flutschi Boy, okay? Flutschen gut, flutschen toll, flutschen geil und wundervoll. Hui! Oh. Oh. Der andere kriegt gleich einen Nervenzusammenbruch. Super Saiyan! Ich glaub's ja nicht, ey. Du wirst bei von zwei Sichten übertragen, gell? Ich schaue dir gerade zu. Das ist beruhigend. Ey Bro, weißt du, wie sieht das Auto aus? Zuschauer, wie schlecht du bist. Vom Green Jesse Auto sieht das aus, als hätte er es frisch in eine Jungfrau reingetaucht, Mann. Ich schwör. Was? So rot Schauen wir bist du, Mann. Schauen wir mal beim nächsten zu. Du bist mit deinem Auto richtig hart in eine Jungfrau Ich hab dich reingefahren. Verstanden. Es ist nur Ja. nicht so ein witziger Witz, also mir Muss auch don't nicht witziger lachen. Witz sein. Diese nicht lustig, ich bin einfach rot, okay? Schauen wir mal, wo der andere ist, der Level 23er. Lass die armen Jungfrauen in Ruhe. Die können nichts dafür, ich hab denen nichts getan, ich war's nicht, okay? Ja, du nicht. Nein, du gar nicht. Nein, ich Du war das würdest nicht. nie so etwas tun. Nein, ich würde nie eine Jungfrau anfassen. Nach vorne kippen, nach vorne kippen. Richtig schön. Ach. Bleib, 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 bleib. Dreh um in der Röhre. Nein. Fuck. Ich schau dir grad zu, der wo da ganz an der Röhre noch hängen bleibt. Alter. Ich komm da nicht über. Nimm Gar in der nicht. Röhre, fahr in der Röhre wieder ein Stück hoch, dreh um und jag durch. I'm out. Ich geb auf. No. Don't do this. Oh, schade. Bisschen zu weit rechts. Rauch jetzt deine Bon gemütlich. Halt die Fresse, lass mich in Ruhe. Sagen wir nicht immer, dass ich meine Bon rauchen soll. Ich mach das schon von allein. Bon sagt ja, rauche mir. Rauche Jetzt halt die mir. Fresse, Mann. Ich kann nur noch weniger zocken. Den ersten Clip kannst du auch langsamer fahren machen, gell? So hab ich gemacht. Ja, ich mach schon. Ich gebe erst im zweiten Gas. Ah, come on! Den doch doch. Meine Fresse. Aber. Ah, nee, ne. Bye, have a great time. What the fuck ist das? Hui! Gegen? Ja. Ja, hä? Warum denn nicht vorne weiter? Oh. Ah! Leute, so fahren heutzutage die Schweizer Autos. Halt die Fresse! Nein, glaub mir, das ist noch schlimmer, wenn du durch Zürich durchfährst. Schau, so schlecht wollt ihr euch jetzt nicht darstellen. Dein Kollege stellt euch noch schlechter dar. Nein, glaub mir, fahr mal durch die Stadt Zürich. Die fahren sogar noch schlimmer als wir. Schön, schön. Na, aber halt, fick dich! Im Real Life fahre ich besser. Weil's noch schlimmer. Ja. Ja, Ah, ja, warte, fick dich, du Karre, Mann! In der Röhre, wo du gerade drauf gelandet bist, da ist der Punkt drinnen. Ich weiß, ich weiß. Ich habe vorher probiert, mit dem Fallschirm überfliegen. Du hast kein Fallschirm bei dir. Das glaubst du? Das weiß ich. Ja, ich habe keinen mehr. Das stimmt, aber ich habe vorher einen gehabt. Ja, ich rede aber auch von jetzt. Das wäre sicher jetzt der Punkt gewesen, wo ich es geschafft hätte. Jetzt schaffe ich es wieder nicht mehr. Du sollst nicht. Ich schau jetzt dir zu. Was, du schaust mir zu? Ja. Ob ich dir oder den, der wo. Ist der auch in der Party, der wo auf dem letzten Platz ist? Nein, also er ist glaube schon drin, aber Ah, Digga. Irgendeiner ist beitreten. Alex. Und das ist der Swax. Ah, der Swaggy Boy. Was machst denn du da? What the fuck? Kommt sie vor die Wand? Hä? Hast du deinen Gummiball Oder was hast du immer mit deiner unsichtbaren Wand, ich schwöre. Nein, das ist der Salting gewesen, nicht ich. Nein, nein, das bist auch du. Okay. So, jetzt schaffst du's. Hier nicht zu schnell. Stop, der Flip. Ja, hallo, Lade. I believe I can smoke. Fahr hier an dem Moment nicht zu schnell. Ja, so schon gar nicht. Auf dem Dach kannst du es nicht gut fahren. Ach nee, ne? Queen, ich schau dir gerade nicht zu. Krieg meine Kopfschmerzen. Oh. Komm, schaff das. Hat das geschafft? Kamehameha. Hat das geschafft? Ame, Ame, ah. Nö, hat das natürlich nicht. Ey Mann, Alter. Ich bin kurz vor dem Rage Quit, Mann. Du schaffst es. Komm schon. Du hast das letzte Mal auch geschafft. Mit dem Fallschirm! Wir haben durchcheaten es. Kannst du mein drittes Video angucken? Ja, habe ich gestern schon gemacht. Ja, nur vergessen zu kommentieren. Zu kommunizieren? Ja. So, I'm out. Oh. What the fuck, ist ich meine Kamera verschoben. Voll behindert. Habt ihr beides gequittet? Ja. Soll ich mal eins starten? Ja, Mann. Und nach dem Rennen muss ich dann auch mal schnell den Stream beenden und kurz rausgehen und dann gibt's später nochmal einen Stream. Eventuell. Muss noch schauen. Ah, Swags hat da geschrieben, wird Zeit, dass du was anderes machst. Ja, Mann. Was machst du dann? Ich meine andere Map. Alter, ladet wie es lange. Oh, Wiesel. So, jetzt hat das endlich fertig geladen. Mei. Lang genug hat's gedauert. Oh, Alter, fett geil, Mann. Online. Noch 8 Abonnenten und wir sind auf 100. Freut mich bei Mann. Fett. Ich sehe hier gerade ja eine Playlist, die du gemacht hast, Japan Games. Ja, I don't know. Weißt, ich habe eben noch ein paar andere von diesen japanischen RPG-Games da geholt und so. Ja. Die sind eigentlich alle noch geplant, die bringe ich dann noch ein paar davon raus. Easy. Ja, und ich habe es gestern schon mal gesagt, aber auch sag es jetzt nochmal, bevor dann Green Jay dann geht und so und Stream beendet. Da er ja bald in der Ferien ist und ich nicht genau weiß, was ihr gern würdet sehen bezüglich Games. Ich habe sehr viel AAA Games, die es gibt, gekauft und nicht groß gespielt. Also geben mir ein paar Vorschläge, die ich könnte spielen. Das Einzige, was ich nicht spiele, ist FIFA und Fortnite. Ja, Ich was hab zum euch Beispiel. eingeladen. Ich komme. Was zum Beispiel noch könnte ich machen? Also was ich zum Beispiel gern würde sehen, wäre von Spider-Man. Das machst du doch hure gern. Okay, können wir machen. Gut, haben wir einmal Spider-Man. Warte, ich schreibe mir das alles gut auf. Voll easy. Danke dir. Ah, streamst du dann über seinen Kanal, oder? Voll. Ja. Also ich werde dann auch schon GTA und so kommen, aber halt, ich bin halt weniger so der GTA-Typ. Ja, das ändert sich Also- dann in der Zeit. Okay. Wir drei nur noch, oder? Ja, Mann. Ja. An, Und warte, eben- der Slendy. Und wenn du irgendwie Ideen hast, Spieler gell, einladen. nur schicken, ja. Alles klar. Von Ich zock eigentlich Freundesliste. alles außer Von unserer... Fortnite. So. Ich hasse Fortnite. Ja, Fortnite spiele ich nicht. Und so. Vergiss es. Ja, ich auch nicht. Du hast dir direkt, was geht. Ja, Mann. Also, haben wir einmal Spider-Man, haben wir, was haben wir, Tomb Raider. Ah, und was ich dann, wenn ich zurückkomme aus der Ferien, auch noch muss machen, ist mal Dings, wie heißt's? Outlast, genau. Wann fahrst denn du in Urlaub? Ha? Wann du in Urlaub fahrst? Am 27. Ich vermute, vielleicht schaffe ich es bis dahin, dass du deine 100 Abonnenten hast. Ja, was? Vielleicht schaffe ich das. Alter. Ja, du, ich sag dir jetzt schon mal, danke dir viel, viel mal, ja? Also, ich habe jetzt mal vier Sachen. Das wäre Spider-Man, Tomb Raider, Anthem, wo dann am 22. rauskommt, Jump Force. Easy. Was gibt's sonst noch? Könnt ihr sonst noch streamen? Ja, eben GTA. Ja, und sonst kannst du ja auch mal auf meiner Ding, auf meinem Account da bei der PS, kannst du mal schauen, was ich dort sonst noch alles für ein Spiel gekauft habe. Ah, Vielleicht interessiert dich ja etwas. Ich wollte gerade ihn wegkicken. Nein, weil ich werde sowieso mich bei deinem Account anmelden. Wenn Ja, ich, eben. Arschloch! Schaust einfach rein, was ich so alles in der Bibliothek habe. Und wenn dich irgendwas interessiert, kannst du gerne Ja gut, zocken. ich habe eh einen Haufen Spiele, die ich sollte fertig spielen und so. Dann halt eben, es kommt drauf an, ob es die Leute interessiert, bringt ja nichts, wenn ich etwas streame, wenn sie keinen Bock drauf haben. Weißt Ja. du? Genau. Zum Beispiel. Oh, Ja, aber, hä? Nee, ne? Nee, ne? Nee. Ich bin. Ah. Hey, ich bin immer noch da hinten. Wie sind ihr denn zum Checkpoint gekommen? Ja, ich kenne die Map, ich weiß nicht, wie es die läuft. Das musst du danach fahren. Die, So. Geht ja, Ich hab das auch jetzt sind wir jetzt gecheckt. richtig. Hast du das behindert gemacht, Mann? I did it my way. Your way. Ja, Mann. Ja, aber hä, der Checkpoint ist doch dort oben! Ja, so Oh ist es, mein Bro. Gott. Oh mein Gott. Oh my fucking God! Oh, wie dumm, wie dumm, wie dumm, wie dumm. Ah, fuck, ich muss so stehen bleiben. Bin auch online. Ja, Bro, ich hab dir vorher eine Einladung geschickt gehabt. Ich weiss nicht. Hast wahrscheinlich Bei noch welchem nicht Punkt bist bekommen. denn du? Ja, ich bin jetzt wieder auf der Strecke. Ich bin hinten dran gewesen. Ich hab nicht gewusst, dass dort der Checkpoint dort hinten ist. Ich hab das voll nicht gecheckt. Ich so, hä, die Strecke geht doch ganz woanders durch. Hä? Spring, fahr mal ins Ziel. Oh my fucking God! Was ist das? Warum? Ja. Hast du gerade gesehen, wo ich durchfahre, Bro? Ich bin da am Zuschauen, ja. Ja, hast du gerade gesehen, wo ich durchgefahren bin, Ja, anstatt den ganzen Scheiß am Anfang machen? Ah ja, das habe ich aber auch gemacht. Ah, okay. Ich bin halt eben gleich Erster geworden, weil I did it my way, aber ja. I did it. Allahu Akbar way. Da müssen wir eh warten, bis der Dings da ist. Jo. Schauen wir am Josep zu. Was habe ich jetzt verpasst? Und er fliegt, fliegt, fliegt. Go, Joseph, you can do it! Oh, ist da jemand gestorben? Was machen die, Mann? What the hell? Der andere fährt knallhart vorbei. Ja, Mann. Der denkt sich einfach, fick dich, Tim. Servus Pascal, nix von dir. Wirst du Spaß haben mit die anderen zwei Idioten. Oder drei. Das sind alle Idioten. Ja, Mann. Machst du jetzt aus oder machst Schluss oder? Ja, die ist schnell gegangen. Machen wir nochmal eine. Dann machen wir noch eine. Mit Motorrad magst nicht so, gell? Na, lieber nicht. Wo du mit dem Motorrad fliegen musst. Ja, überhaupt Motorrad ist nicht so mein Ding da in dem Spiel. Weil die Map ist richtig mies. Ja, dann schon gar nicht. Die habe ich gebaut. Ah, okay. Heimvorteil, ja. Aber ich schaff's trotzdem nicht immer. Ja, so geht's mir mit der einen, wo ich gebaut habe. Ja. So, nach dem Rennen gehe ich eine rauchen. Also, ich habe ja noch ein paar. Easy, easy. Hast du im Fall mehrere Maps gebaut? Nee, ich habe nur eine gebaut. Ah, okay. Aber du meinst, du hast noch ein paar markiert, so. Ja. Oh, alles klar. Ja, gut. Dann würde ich sagen, machst du wieder die nächste auf, oder? Mach ich gerade. Nehme ich die Schweiz, oder? Map? Ja. Und, ja, keine Ahnung. Wow, ein Dislike. Interessiert mich nicht. Taco langweilig. Hui. Ich komme gerade. Okay. Hui. Ja, fast. So, einer fehlt da noch. Ja, wart. Der Kollege lädt ich auch noch schnell ein, der Swax. Da. Ja, und was läuft sonst so bei euch? But I remain. Ah, Domi, kannst du noch kurz auf geschlossen stellen, sonst läuft die Zeit ab. Dankeschön. But I remain. But I remain. Also, Swax, wir warten. Oh, Swagalicious, kommst du? Abgelehnt, okay, ja dann. Was, wie heißt der? Fresh Master. I am the Fresh Master. Nah, I am the better one. I am the Bushmaster. I am the Food Master. The best of them all. Me ready. Ready? Warum bleibt der andere stehen? Ja. Smoker. Sorry. Du Wichser. I am a madman. I am a madman, yeah. Oh, Schweizer Flagge! Oh, schön. Dieses Land steht für, ist mir egal. Ist mir egal, egal, ist mir egal. Na, hallo. Rückwärtsgang und nochmals Gas. Fliegst du zu weit? Fliegen gut. No? Ich wäre, wenn der andere mich hätte. Oh, danke für den Boost. Ist zwar ein bisschen blöd gelaufen, aber danke. Hui. Fliegen. Hui. Oh oh. Ah nein, gut. Oh, der hat mich verpasst. Ah, ich sehe, wir sind nur Dritte. Scheiße, die anderen da weit voraus. Ja. What the fuck? What was that? What the fuck? Du bist Hä? tot. Ich bin explodiert! Warum? Aus dem Nichts! What the Okay. fuck? Ich wusste. Wegen dem Scheiß bin ich jetzt Letzter, oder was? Ja. Hallo! Bitte wenden! Ich wusste, dass du explodierst. Ich hab dich auch noch angeschoben. Oh, Wegen dem mies. Scheiß Letzter. Gefickt wurdest du, anal Alter, Gott, penetriert. fahr! Mobbing hoch 1000. Ich bin ihn hier hinten reingefahren. Ich hab ihn voll in den Anus reingefickt. Bäm, Alter, gefickt, Alter. Gebumst in die Anusfresse. Ja, alles rot-weiß. Oi, oi. Hey, was Hui. ist denn Hui. da? Also. Oi, oi. Sind wir... Ah, come on. Jetzt hat mein Controller ausgestellt. Kein Akku mehr. Yay, ich hab Zweiter! Alter, da, miese Scheiße. Ja, ziemlich. Warum ist die Kontrolle ausgegangen? Akku leer. Ja. Das wird mich ärgern. Ja, bisschen. Nur minimal. Mhm. Minimal. Will ich dran jetzt beendet? Und wäre ich jetzt dort bei dem Platz oder nein? Der Wichser hat mich natürlich so schocken, dass ich explodiert bin. Verdient. Was verdient? Ich geb dir verdient! Verdient. Einfach mal so. Bäm. Hinten Hast du gut gemacht, Tommy. Das könnte. Schöne Landung. Yay. Wie weit ist das Ding? Josef? Josef, du warst ein bisschen zu langsam. Ups. Einfach alles mit Vollspeed Das fahren. hätte ich jetzt nicht reagiert mit Bremsen. Das wäre jetzt beendet gewesen. Das wäre jetzt ein bisschen blöd gelaufen. Ich kann eigentlich wollen so voll cool an dir vorbeifahren, aber ich bin ein bisschen falsch gefahren. Eigentlich könnt ihr euch das Rennen ja markieren, oder? Prinzipiell. Habe ich mir extra für euch jetzt schnell rausgesucht, wo ich das jetzt habe. Hä, was? Ja, die Kontrolle funktioniert wieder einmal nicht. Ja, geil. Ja, dankeschön. Warum passt nicht rein? Genau jetzt in dem Moment muss der Controller sagen, nein. Ich bin Zweiter, yay. Ich lasse dich nicht mehr drucken. Ja, das wär's vom Sendung gewesen. Ciao zusammen. So, und mit dem wunderschönen Abschluss, hammergeil gewesen, würde ich sagen. Das elendige, das elendige, verdammte Dreckspsychopath, ey. Pascal, ich lade dich dann später ein oder gleich, oder ja, gleich nach dem Rauchen, nach dem Gassi gehen. Was, du gehst mit ihr Gassi? Nee, ich gehe mit dir Gassi. Nein, kannst meinen Hund nehmen, passt schon. Jo, und ja, in dem Fall danke vielmals fürs Zuschauen und Domi, dir danke nochmal für die neuen Abonnenten. Bitte, bitte, kein Problem, alles cool. Und Support ist kein Mord. Ja, das ist so, das ist so, eindeutig. Sag mir's da nochmal, ab 100 Subs, Giveaway. Ja, sowieso wieder mal. Und ja, in dem Fall, wir hören uns bis zum nächsten Stream. Ciao zusammen. Und ihr wisst ja, nicht verzagen. Heute ist nicht alle Tage. Green Jay kommt wieder, keine Frage. Peace. Zum nächsten Mal.